Sich ausbreitende Krisenherde, durchgedrehte Machthaber und ein Syrienkrieg ohne Ende in Sicht. Im Nahen Osten herrscht seit vielen Jahren ein blutiger Krieg und das nicht erst seit dem Syrienkrieg, in dem allein schon 500.000 Menschen und Zivilisten getötet wurden. Und an Frieden scheint niemand wirklich interessiert zu sein. Auch in der Ukraine ist immer noch kein Frieden geschaffen. Aber eigentlich stehen hinter diesen Kriegen ganz andere Mächte, und zwar der Westen ballt seine Fäuste gegen den Osten. Kann es sein, dass ein globaler, vielleicht ein dritter Weltkrieg bevorsteht? Wir wollen es natürlich nicht hoffen, aber wenn doch, wie können wir am besten darauf vorbereitet sein? Was können wir tun, um im Ernstfall so eine Krise zu überleben? Darum geht das heutige Video, bleibt also unbedingt dran. Die Welt scheint verrückt zu spielen. Nach einer langen Phase der Abrüstung im 20. Jahrhundert rüsten die Völker jetzt wieder auf. Und es scheint so, dass sich die Nationen bis an die Zähne bewaffnen wollen. Das alles können Anzeichen sein für einen großen Krieg, was natürlich niemand hoffen will. Aber was, wenn doch? Die 5 besten Tipps, wie ihr einen Atomkrieg oder einen dritten Weltkrieg überlebt, habe ich euch in diesem Video zusammengestellt. Klickt also am besten drauf und schaut euch unbedingt dieses Video an. Dann habe ich andere Videos gemacht, wo diese Tipps nochmal ausführlich beschrieben werden. Der erste Tipp ist, aufs Land zu ziehen. Da findet ihr auch ein Video. Auch hier ist ein Video verlinkt dazu. Der zweite Tipp, seid vorbereitet. Legt euch ganz unkompliziert Vorräte an. Wie ihr das macht, erfahrt ihr hier. Und der dritte Tipp ist überlebenswichtig. Wie könnt ihr euch ein starkes Netzwerk zulegen, das in Krisenzeiten hält? Aber kommen wir jetzt zum vierten und interessantesten Tipp. Ewiges Leben. Es ist ein Urtraum der Menschheit. Ewiges Leben, wie schön wäre das? Reiche Menschen haben über alle Zeitalter hinweg und tun es auch heute noch Unsummen an Geld investiert, um ewiges Leben zu finden, um den Jungbrunnen zu finden. Aber egal ob früher, wo sie irgendwelche mystischen Heilmittel gezaubert haben, oder heute, wo sich Menschen einfrieren lassen und denken, dass sie dann wieder aufwachen, es scheint einfach nicht zu klappen. Und tatsächlich ist es so, dass wir Menschen so etwas wie einen eingebauten Alterungsmechanismus in unserer DNA haben. Und zwar ist es so, wenn immer eine Zelle sich teilt, dann wird die DNA exakt kopiert, bis auf einen Teil. Das Ende der DNA, der letzte Strang, die sogenannten Telomere, werden nicht komplett kopiert. Und so ist es so, bei jedem Kopiervorgang wird ein Teil dieses Telomers abgeschnitten und die Zelle altert immer mehr. Das heißt, wenn ihr alt werdet, irgendwann teilen sich eure Zellen, aber die neuen Zellen sind nicht mehr neu, sondern sind bereits alt und haben schon Defekte. Und so wird, je älter ihr werdet, wird die DNA immer mehr abgeschnitten und die Zellen werden alt und krank und sterben irgendwann in Altersschwäche. Und egal was Wissenschaftler versuchen, diesen Mechanismus umzukehren, sie schaffen es einfach nicht. In solchen Situationen muss man sich an den Hersteller wenden. Ihr kennt das vielleicht habt ihr einen VW Golf und ihr müsst etwas Schwieriges reparieren. Ihr geht mal zum nächsten Händler um die Ecke und bringt den Golf vorbei und dann rufen sie euch an und sagen, hey, schau mal, dein Golf, es ist was ganz Spezielles kaputt, wir können das nicht reparieren, wir haben das Werkzeug nicht im Haus, ihr müsst zu VW gehen, ihr müsst zum Hersteller gehen, wir können euch nicht weiterhelfen. Und genauso ist es auch bei den großen Fragen im Leben. Auch hier können andere Werkstätten nicht helfen, sondern wir müssen direkt zum Hersteller gehen. Wenn es jetzt also wirklich zu einer riesigen Krise kommt, vielleicht zum dritten Weltkrieg, dann kann es sein, dass man stirbt. Um deshalb am besten vorbereitet zu sein, sollten wir schauen, dass wir das ewige Leben haben. Was sagt also unser Hersteller dazu, wie wir ewiges Leben bekommen können? Und das steht hier: Denn Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern das ewige Leben hat. Wer an ihn glaubt, wird nicht verurteilt. Wer aber nicht an ihn glaubt, ist schon verurteilt, weil er nicht an den Namen des einzigen Sohnes Gottes geglaubt hat. Also, es ist wirklich so einfach. Wer an Jesus glaubt, der hat ewiges Leben und er ist bestens auf jede Krise vorbereitet. Das nur am Rande. Wenn ihr mehr zu dem Thema wissen wollt, findet ihr definitiv irgendetwas auf YouTube. Was kannst du tun, um Krisen gut zu überstehen? Um erfolgreich und gesund zu leben? Das will ich mit euch zusammen herausfinden und das auf eine unterhaltsame Art und Weise und unabhängig von großen Medienspektakeln und Megakonzernen. Abonniert also meinen Kanal und seid Teil dieser spannenden Reise. Hat dir dieses Video gefallen? Dann tu mir doch einen Gefallen. Und gebt dem Video einen Daumen nach oben, würde mich freuen. Schön, dass ihr reingeschaut habt, die Wahrheit zählt und bis zum nächsten Mal. Ciao.